auf den ersten Blick kommt man annehmen, dass dies massiv, robuste SUV von einem legendären amerikanischen Automobilhersteller geben würde, vielleicht von GMC, bekannt für den Hummer EV oder von Ford, weltweit berühmt für den Bronco und den Raptor. Manche könnten sogar glauben, dass es eine Schöpfung von Toyota ist, als Fortsetzung der ikoniken Land Cruiser-Linie, die sie Jahrzehnten wüssten, Berg und extremste Terrain auf der ganzen Welt bezwingt. Andere würden vielleicht vermuten, dass ein europäischer Premium-Hersteller dahinter steckt, möglicherweise ein Konkurrent der Mercedes-Benz, G-Class aufgrund der kantigen Silhouette, der kraftvollen Präsenz und der unverkennbar hochwertigen Designsprache. Doch hier kommt die Überraschung. 10 SUVs stammen wieder aus Amerika, Europa, Japan, Nordkorea. Es kommt aus China und es sorgt weltweit in der Offroad-Branche für gewaltige Aufmerksamkeit. Hier ist der Brand BYD Leopard White, auch bekannt als Fangsheng Baobao White, ein vollwertig Plug-in-Hybrid SUV, das nicht nur auf Luxus ausgelegt ist, sondern auf extrem Offroad-Performance. Wie den Leopard 8 und Nexter näher gesehen habe, nennen ihn bereits den Hybrid Land Cruiser der nächsten Generation oder sogar einen praktischen Rivalen des Cybertruck. BYD hat diese SUV mit so viel fortschrittliche Technik, innovative Entwicklung und hoher Leistungsfähigkeit gestat, dass es sich wie ein technologischer Sprung anfühlt, gerade woraus im Vergleich so wie einen globalen Konkurrenten. Der Leopard wird schnell zu einem der meistdiskutierten Full-Size SUVs Chinas, nicht nur wegen seines robusten Designs, sondern auch wegen seiner technologischen reifen beeindruckenden Leistungsdaten. Heute werfen wir einen Blick darauf, ob wirklich einen Platz in deiner Garage verdient. Im Vergleich zu Giganten wie dem GMC Hummer EV, dem Toyota Land Cruiser 300, der Mercedes-Benz G-Class oder sogar BYDs eigenem, panzerischen Yangwang 8, bevorzugt Design, Technologie, Leistung und Präsenz sein, gibt es ein Merkmal, das den Leopard wie sofort von seinen Konkurrenten abhebt seine Offroad-Hardware. Das SUV verwendet ein hochentwickelt hydraulisches Fahrwerk, ein intelligentes Antriebsmanagement und eine Multimode-Offroad-Technologie, funktionant, die normalerweise nur in Millionen Rallye-Fahrzeugen oder militärischen Expeditionsfahrzeugen zu finden sind. Wenn man dieses System einmal versteht, wird klar, der Leopard 8 ist nicht einfach nur ein großes SUV, ist ein speziell entwickelter Hybrid-Panzer, geboren für Naizug et Degeland. Der Leopard 8 wird, von Fangsheng Bao produziert, in einer neuen BYD sur le marché, da es sich auf robuste Aventure SUV, leistungsstark Hybrid, une technologie fokussiert Premium Offroader spezialisiert. BYD selbst ein globaler Gigant, der 2023 über 3 Millionen Fahrzeuge verkauft hat, Tesla im Gesamtvolumen überholt hat und den weltweiten Batteriemarkt dominiert. Fangsheng Bao, international auch als Formula Leopard bekannt, ist BYDs Antwort auf legendäre SUV-Modell weltweit und richtet sich gegen Fahrzeuge wie den Toyota Land Cruiser, Ford Expedition, Mercedes G-Class, Chevrolet Tahoe, Jeep Grand Wagoner und sogar den GMC Hummer EV, mit einem Einstiegspreis von EWA 52, $0 américain überrascht, der Leopard 8 will Enthusiasten, den Liefer Funktionen und Fähigkeiten, die deutlich über seine Preisklasse liegt. Größenmäßig ist der Leopard 8 gewaltig, mit 5195 mm, Lange 1994 mm, Breton 1875 mm, E 1950 mm, Midagträger, sowie einem Radstanvent, 2920 mm Übertrift, den Land Cruiser 300, dont Lexus LX und sogar die Mercedes G-Class. Wenn man neben ihm steht, versteht man sofort, wie ernst diese wegen jemand ist. Sein Design ist aggressiv, und zugleich elegant, kantig und dennoch modern, ein Ausdruck von Kraft und Autorität, die Front wird von einem massiven, quadratischen Kühlergrill dominiert, futuristischen LED-Scheinwerfern, Chromaxanten, vertikalen Tagfahrleuchten und soliden Abschleppfacken, die in die Stoßstange integriert sind. Die Struktur wird,
als wer sie aus einem einzigen Blockmetall herausgeschnitten. Mutig, enschüchternd und eindeutig Premium. Von der Seite behält der Leopard wieder klassisch, aufrecht SUV Silhouette B mit großen Radkästen, 20 OD2 un Zoll Offroad-Reifen, ausgeprägten Linien und optional elektrischen Trittbrettern, im Gegensatz zum Scharfkantigen, Cybertruck setzt auf eine traditionelle Offroad-Form, die mit des Antennen futuristischen Details modernisiert wurde, auch das eckwerkte Kraftvoll, mit breiten, horizontalen Rückleuchten, geteilte Heckklappe, einem massiven Stoßfänger und optionalem Reserveradalter. Das gesamte Außendesign vermittelt das Gefühl von Altbarkeit und Abenteuerlust, als können diese SUV hunderte Kilometer durch Wälder, Wüsten und Gebirge fahren. Das Design ist global konkurrenzfähig, in Mischung aus Robustheit und Luxus. Im Innenraum verhandelt sie der Leopard 8% luxuriös Hybrid Lounge. Der Innenraum besteht aus weichem Leder, metallementan Holzverkleidungen, gute Dämmung und einem futuristischen Multidisplay-Layout. Es gibt Varianten mit 6 Sitzen, 2+2, +2, OD7, Sitzen 2+3, +2, mit viel Platz, Beinfreiheit und Komfort für Langreisen. Die Technik ist allgegenwärtig, ein großes Zentral Touch Display, ein voll Digital Cockpit, ein weiterer Bildschirm für den Beifahrer, ein modern Head-Up-Display, ein digitaler Rückspiegel schaffen eine beeindruckend moderne Umgebung. Das Infotainment ist gestützt, schnell, unterstützt Splitscreen-Funktionen, Smartphone-Integration, Sprachbefehle, mehrere Kameransichten, Offroad-Diagnosen, in einigen Märkten sogar 5G-Konnektivität. Der Beifahrer-Bildschirm kann Film abspielen, Einstellungen an der OD Offroad-Informationen zeigen, was das normalerweise nur in Luxus-SUV oder High-End Sedans zu finden ist. Zu den Luxusfunktionen gehören beest, belüftet und massierend Sitze, vollständig elektrisch, Verstellmöglichkeiten alle Sitzreihen, ein integrierter Kühlschrank, elektrisch Schiebedach, Panoramadach, separat Klimasteuerung IAM-Fond, 250 Watt Wireless Charger in ein Premium Audiosystem mit 18 Lautsprechern, inklusive Kopflehnen Lautsprechern für den Fahrer. Der Innenraum der Leopard ist nicht nur luxuriös, ist ein echter Kontrollraum für Abenteuer, lange Strecken und kompromisslosen Komfort. Seine Offroad-Fähigkeiten sind jedoch das, was den Leopard 8 wirklich außergewöhnlich macht. Das Oxygen hydraulische Yunjangpa-Fahrwerk bietet 140 mm, Verstellweg, automatische Niveauregulierung, Anti-Roll und Anti-Pitch-System sowie in hochentwickelte Vierfach-Verbindung mit aktiver Vorsteuerung. Die Bodenfreiheit kann auf bis zu 310 mm erhöht werden, auf dem Niveau eines Land Rover Defender oder Jeep Wrangler Rubicon. Das SUV verfügt über 3 Differentialsperren, vorn mit einer Antenne, elektronisch Differentialkontrollen mehrerer, Fahrmodi für Schlamm, Sand, Schnee, Felsen und Trails. Kriechmodus präzise, Niedriggeschwindigkeitshandling, 900 mm Wattifé, une robuste und Turbodanschutz Maschines zu einem ernsten Zunehmend Offroader. Unter der Haube kombiniert der Leopard 8,2 Liter Turbobenziner mit 2 Elektromotoren. Die Gesamtel ist beeindruckend, 550 kW Systemleistung, 738,9, 139 PS Jenach Messmethod, 760 Noms Drehmoment, 0 km/h in 4, 8 Sekunden und eine Geschwindigkeit von 180 km/h. Damit ist stärker als der Land Cruiser, schneller als der Nissan Patrol in Konkurrenz, fähig mit dem GMC Hummer EV. Der 36 8 BYD Blade Akku ermöglicht 100 km rein elektrisch fahren bis zu 1200 km Reichweite, IAM Hybrid Betrieb mit Schnellladung von 80% in nur 6 Minuten. Ein 9 Liter Tank sorgt für mühelos Langstreckenfahren, während das Hybridsystem sofortig Drehmoment
en sanft ECVT, Leisenbetrieb und stark Zugkraft ermöglicht, sei Cine Martin Furong 2024 pouces, China legt der Preis, des Leopard 8 Zwischen 360, 19 800 und 500 000 Yuan, 52 060, 10 $, américain, deutlich günstiger. Alles, scène internationale concurrenten. Ein Land Cruiser, 300 begin bei 85. 0 $ américain, ein J-Class Bayron 140. 0 $ américain, ein Hummer EV kostet leicht über 100. 0 $ américain. Denok biete der Leopard 8 Mer, Technologie, fortschrittlicher, Offroad funktionen, mehrer Displays, Hybrid Effizienz, Schnelladzeiten, unvergleichbar oder besser Leistung. Experten globen, dass zu einem der größten Marktverlierer einem globalen SUV-Segment werden könnt. Nach all den Bereichen, Design, Innenraum, Technologie, Leistung und Offroad-Fähigkeiten, steht fest, der BYD Leopard 8 gibt nicht nur vor, in leistungsstark SUV zu sein, ist es wirklich. Mit futuristischer Hybridtechnik, luxuriöse Ausstattung und kompromisslose Geländetauglichkeit fordert global Ikonen wie den Land Cruiser, die J-Class, den Jeep Wagoner, den GMC Hummer EV und sogar BYD's eigenen Yongwang 8 Heroes. Sein internationale Erfolg hängt von BYD's globale Strategie ab. ABN ist unverkennbar, der Leopard 8 ist bereit, der Full-Size SUV-Segment zu verändern und zu definieren, was ein moderner Hybrid Offroader listen kann.